diese Mischung aus, ich habe noch einen sicheren Teilzeitjob, der meine Krankenversicherung deckt und meine Fixkosten jeden Monat deckt und alles andere, was ich jetzt mit meiner Kunst mache oder was so entsteht, das ist dann separat für sich und da kann ich jetzt irgendwie voll ausprobieren und habe da aber nicht so den Druck, dass ich jeden Monat die und die Summe machen muss, um überhaupt meinen Lebensstandard zu finanzieren. Ich bin Christiane und ich wohne jetzt zusammen mit meinem Freund Christian seit 2,5 Jahren in dieser wunderschönen Jurte und es ist wirklich ein kleiner Traum. Ja, hier kochen wir. Das ist eine Küchenhexe. Die hat ein guter Kumpel von mir, der Schornsteinfeger, ist auch angeschlossen und geguckt, wie wir das hier so mit dem Ofenrohr gemacht haben. Und er hat uns auch noch einen Kohlenmonoxidmelder eingebaut. Er sagte, ohne das Ding lässt er uns den Ofen nicht anschmeißen. Ich kann hier backen. Hier habe ich eine Kochplatte, die ist super heiß, wenn es hier halt brennt. Hier ist die Brennkammer. Aber generell ist die ganze Platte heiß. Das heißt, ich kann hier richtig doll kochen und die anderen Sachen zur Seite schieben. Das ist meine kleine Küche, aus so einem alten Ikea-Kommodenteil gebaut. Mit dem Wichtigsten, was man so braucht. Hier unten habe ich meinen Müll und meine Getränke und alles, was man eben nicht so sehen soll. Und mein Geschirr ist hier. Das ist auch eigentlich schon so meine Küche. Genau, das ist das. Ich nutze den Geschirrspüler im Haus hauptsächlich. Manchmal mache ich mir aber auch einfach eine Schüssel Wasser, stelle mir die rüber auf die Küche, koche das mit dem Wasserkocher auf oder wenn der Ofen an ist, habe ich da extra einen Teekessel, wo ich das Wasser aufkoche. Und dann wasche ich auch mal so ab. Ansonsten kann ich es halt, wie gesagt, im Haus im Geschirrspüler abwaschen, was natürlich eigentlich ganz cool ist. So, hier oben habe ich meine Gläser, Tassen, meinen Kühlschrank mit einem Gefrierfach. Hier unten lagere ich auch wieder Lebensmittel, ein paar Konserven. Mir ging es gesundheitlich nicht mehr so gut in meinem alten Job. Ich hatte eine Führungsposition inne und hatte viel Verantwortung und Stress und dann bin ich ein bisschen krank geworden, sowohl psychisch als auch physisch. Das hat sich alles so ein bisschen dann aufgedoppelt und dann habe ich wirklich überlegt, wie kann ich mein Leben ändern und habe immer mehr gemerkt, dass halt alles, was mich ausmacht und was ich früher in der Schule geliebt habe, ich hatte Kunst als Hauptfach und all diese Sachen, dass ich das gar nicht mehr ausübe. Und dann war die Überlegung ein Tiny House. Ist ja sowieso schon irgendwo so ein Vibe und darauf sind wir dann aber über YouTube irgendwie auf die Jurte gestoßen und ja, war irgendwie sofort klar, dass das eine Jurte wird, weil das nochmal ein anderes Raumgefühl hat, ein bisschen größer ist. Und da habe ich dann zu meinem Freund gesagt, wir verkaufen all unsere Möbel, suchen uns das Schönste aus und machen das uns richtig nett in diesem kleinen Zelt. Und die Überlegung war halt dann Teilzeit zu arbeiten, nicht mehr in Vollzeit, damit ich eben mehr meiner Kunst nachgehen kann und einfach allem, was ich gerne mag. Ich bin auch einfach mal gerne im Garten und wühle in der Erde und möchte mehr Zeit zum Leben haben, einfach das Leben genießen und nicht im Hochsommer jeden Tag irgendwo hinrennen und in einem Kasten stehen, sondern irgendwie das Leben leben. Und ja, dann haben wir die Jurte gesehen, haben gegoogelt, haben uns über YouTube schlau gemacht. Ich habe meinen einzigen Kumpel, der einen Bauernhof hatte, gefragt. Ich so, hey, wenn ich eine Jurte bauen dürfte, meinst du, ich könnte das bei dir machen? So über WhatsApp. Und er, hey, ich habe gestern noch über eine Jurte gegoogelt. Klar, können wir uns mal treffen. Und 3 Monate später sind wir hergekommen und haben angefangen. Und ich habe zu Hause in meiner alten Wohnung versucht, Pläne zu machen und Material, was wir brauchen. Und habe meine Mathematik rausgeholt, Geometrie und versucht, irgendwie einen Zylinder auszurechnen. Und habe wirklich alles versucht, damit wir es irgendwie hinkriegen. Und ja, hat halt eben geklappt. Und jetzt wohnen wir hier seit 2,5 Jahren. Wir haben 3 Monate gebraucht für den Bau. Und es ist was ganz Besonderes. Es ist eigentlich so mit einer der schönsten Erfahrungen und ein großes Abenteuer, was ich je gemacht habe. Und ich habe auch ganz viel dabei gelernt beim Bau dieser Jurte, so über mich und über das Leben.
Nämlich, wenn man was will, dass man das auch schaffen kann, auch wenn man keinen Plan hat und keinen fragen kann irgendwo. Also der Wille war da und wir haben nur mit ein bisschen YouTube und Google das irgendwie geschafft. Und das war für mich im Nachhinein, als wir fertig waren, so ein großes Learning im Leben, dass es dieses, das kann ich nicht, das gibt's gar nicht, sondern alles, was du nicht kannst, kannst du lernen, wenn du es willst. So einfach machen. Und ja, das hat irgendwie funktioniert. Und jetzt wohnen wir hier seit 2,5 Jahren und es ist auch ein bisschen crazy, aber auch voll schön. Ja, das ist unser Essbereich hier, wo wir essen. Wir essen aber auch öfter mal vorne auf der Couch, so gemütlich. Und hier male ich halt oder generell, wenn man Papierkram machen muss, das ist halt der Alles-Tisch. Ne? Kochen, essen, malen, Büro. Ja, hier war mal erst ein Bad geplant, da wäre ich dann hier so durchgekommen. Hallo? Und hier war halt eine Wand und hier war auch eine Wand, also es war zu und ich wollte eigentlich hier eine freistehende Wanne haben und eine Toilette und das war eigentlich unser Waschbecken-Unterschrank. Ich habe auch so ein kleines Porzellanwaschbecken damals gekauft, aber wir haben uns dagegen entschieden, weil wir hätten Abflüsse legen müssen, richtige Rohre und das ist dann immer mit Baugenehmigung und so weiter so eine andere Sache und im Haus nebenan, da dürfen wir das Badezimmer mit benutzen und die Toilette. Im Winter kann das auch mal nervig sein. Aber ja, das ist halt von uns zu Fuß vielleicht 20, 30 Meter. Da haben wir alles, da benutze ich auch die Waschmaschine. Und ja, da haben wir alles, was wir brauchen. Obwohl ich aber auch schon überlegt habe, wir haben ja nebenan an unserer Terrasse einen Hühnerstall. Und da könnte man optional auch, weil da Wasseranschlüsse sind, nochmal ein Bad reinbauen. Was auch vielleicht mal eine Überlegung ist, dass man direkt einmal rüber gehen kann und eine eigene Waschmaschine, Geschirrspüler, Badezimmer hat und nochmal separat. Bis jetzt geht das aber alles so, wie es ist. Die Frage kommt super oft, ob wir eine Baugenehmigung haben. Wir haben keine Baugenehmigung. Wir stehen hier tatsächlich sehr, sehr versteckt auf dem Feld. Einziges Haus in der Straße, letzte Straße. Es gibt eigentlich keine Nachbarn, die sich darüber aufregen könnten. Ich glaube, im Dorf, in der Stadt ist das viel mehr Problem. Da kannst du nicht einfach so eine Jurte hinstellen oder einen Bauwagen. Und ich habe halt im Background meine Familie, die eine Baufirma hat. Und die meinten auch, stell's einfach mal auf da stürzt keinen. Und wir hatten ja erst dieses Bad geplant, was ich vorhin gezeigt hatte. Und da meinte meine Tante, das lass mal lieber. Mit generell Toilettenabfluss und Anschlüsse legen, ist es schwierig. Dann brauchst du auf jeden Fall eine Baugenehmigung, das ist kritisch. Sollte jetzt jemand kommen und noch eine Baugenehmigung haben wollen, meinte meine Tante, dann zeichnen wir das und dann kriegst du dafür eine. Deswegen poker ich so ein bisschen und ich kann auch nur sagen, macht es einfach, wenn ihr es könnt. Wenn ihr nicht allzu öffentlich irgendwo damit steht, sollte das eigentlich kein Problem sein. Also wir sind hier seit 2,5 Jahren und es hat sich bisher keiner beschwert. Ich würde auch mal behaupten, wir machen ja auch ein bisschen schöne Sachen drumherum und gestalten den Garten und ich wüsste jetzt nicht, warum das hier auf dem Land in der absoluten Pampa irgendjemanden aufregen sollte. Was uns auf jeden Fall geholfen hat, ist, dass es so Leute gibt wie Nomadic Home-Jurten. Jakob, über den hast du ja auch schon eine Doku gedreht, dass der so Tutorials oder Erklärvideos auf YouTube reingestellt hat, wie man eine Jurte Step by Step bauen kann, wie man ein Scherengitter baut, einen Dachkranz baut, wie man die berechnet, generell was man braucht. Und da muss ich wirklich sagen, es ist cool, dass es so Leute gibt, die das machen und die ihr Wissen teilen. Sonst hätten wir diese Jurte einfach nicht. Und da auch nochmal ein großes Danke für diese Videos. Ja, also da bin ich noch weit weg von, aber ich hoffe, dass ich da mal irgendwann richtig Profi drin bin, einwecken kann und alles haltbar mache und nicht mehr so viel kaufen muss und weiß, dass ich das selber angebaut habe, was da dran ist oder was nicht. Meine Oma hatte noch einen riesen Gemüsegarten und meine Mutter damals auch, als ich noch im Kindergarten war. Und dann irgendwann nicht mehr, aber das war immer so geil. Und das ist auch echt das Schönste daran, wenn man so einen Samen setzt und man wartet und dann wächst das und wächst das. Und wenn du dann was davon erntest, das ist so, finde ich, für mich pures Glück. Da empfindet man auch noch mal eine ganz andere
Dankbarkeit fürs Essen. Oh, hier kommt schon was. Hier kommt Kohlrabi. Nämlich. Ich bin auch gar kein Profi. Ich fange jetzt an. Ich will es lernen. In 10 Jahren bin ich Profi und kann einwecken und alles Mögliche. Weißt du, wie ich meine? Also, ich finde, auch dafür soll man irgendwie keine Angst haben. Generell bedeutet die Jurte niedrige Fixkosten, viel niedrigere Fixkosten. Ich hatte vorher eine richtig geile Altbauwohnung, hat auch geschockt. Also die war riesengroß, 130 Quadratmeter. Und das ist jetzt ja doch deutlich kleiner. Aber auch da habe ich schon gemerkt, wir sind immer nur zusammen in einem Raum. Wir brauchen das alles nicht. Und ich war auch so ein bisschen, ja, ich will fast schon Konsumopfer sagen, als ich Vollzeit gearbeitet habe in meinem Filialleitungsjob. Da habe ich mein Geld, was ich hatte, für eine Designertasche ausgegeben und irgendwelche Sneaker und Sachen, die ich nicht brauchte, weil ich keine Zeit zum Leben hatte. Ich hatte nur meine Arbeit und dann liegt man abends nach der Arbeit irgendwie auf dem Sofa mit seinem Handy und das Einzige, was man sich gönnen kann von seinem Geld und im Leben, ist, dass man sich irgendwas kauft, was einen nicht wirklich glücklich macht. Und ich hatte wirklich viel Kram. Und für die Jurte hammer viel verkauft. Meine ganzen Klamotten und Gott sei Dank hatte ich das alles, weil das hat auch ein bisschen Cash eingebracht für die Jurte. Aber ich habe auch hier gemerkt, wie wenig man eigentlich braucht, dass man das auf die Lieblingsdinge beschränken kann. Und dadurch, dass ich mehr Zeit habe im Leben, also ich kaufe fast gar nichts mehr, einfach so Klamotten oder ich bin da voll weg von. Ich gebe jetzt mein Geld für Blumensamen aus oder irgendwie so alt andere Dinge. Ja, und ich glaube, da sind aber ganz viele drin in diesem Kreislauf zwischen hohen Fixkosten, viel arbeiten gehen, kaum Zeit zum Leben haben, sich irgendwelche Dinge kaufen. Was du besitzt, besitzt dich. Man holt sich immer mehr, man merkt, man ist eigentlich gar nicht glücklich und wird auch nicht glücklicher von all den Dingen. Aber man muss halt irgendwann dann einmal so einen Cut machen und da irgendwie rausbrechen. Und das bedeutet vielleicht die Wohnung kündigen, alles verkaufen. Und einfach sagen, ich drehe jetzt nochmal alles auf links, weil so bin ich in der Sackgasse und komme nicht weiter. Hätte ich jetzt diese Jurte nicht, würde ich wahrscheinlich immer noch Vollzeit vielleicht in dem Job arbeiten und wäre aber nicht glücklich. Überhaupt nicht. Ich war auch nicht mehr glücklich, war eigentlich nur kaputt. Wir pachten hier unsere Ecke, sag ich mal, unser kleines Grundstück und zahlen 300 € Miete, also pro Person 150. So günstig kriegst du nicht mal ein WG-Zimmer für einen alleine, also für 300. Von daher, also so niedrige Wohnungskosten, Fixkosten hatte ich noch nie und das verschafft mir halt auch Freiheit. Ne? Und da ist alles mit drin, da ist Wasser, Strom, Holz kriege ich umsonst, was richtig cool ist. Meine Onkel und Tante, danke Onkel und Tante, die haben immer gut Holz, weil die beruflich halt auch, die haben Garten- und Teichgestaltung unter anderem und da haben sie auch öfter mal Bäume, die weg müssen. Und da habe ich Gott sei Dank eine Flatrate. Und gerade jetzt bei den ganzen Energiepreisen und so bin ich so froh, dass ich hier in der Jurte wohne und mein Holz bekomme und wir Strom im Sommer hauptsächlich von Solar haben. Und das passt schon gerade so vom Timing auch, habe ich das Gefühl. Das hier ist unsere Lümmelwiese, hier chillen wir gerne. Stand eigentlich mal unterm Hochbett. Wir haben aber getauscht, weil im Sommer habe ich die Terrassentür auf, da ist noch nur eine Tür. Und dann einfach die frische Luft. Du hast das Gefühl, du liegst unter den Bäumen im Garten. Also man liegt so mitten im Grün. Und ja, das haben wir einfach so gelassen. Das ist einfach gemütlich, man kann schön rausgucken. Da wird auf jeden Fall gelümmelt und mal ein bisschen Laptop, Netflix und so geguckt. Das ist unser Musikboard und auch wirklich nur das. Da ist nichts anderes drin außer eine Anlage. Und ja, fand ich einfach cool. Damals von eBay Kleinanzeigen gekauft und wir hören hier nämlich echt viel Musik, also mehr als dass wir jetzt Fernsehen gucken oder sowas. Von daher musste das Ding mit. Ich habe hier auch überall drumherum Dolby Surround eine Box für Musik. Und das ist unser Kleiderschrank, aka Büro, aka Handtücher, aka alles einfach. Das ist auch alles, was wir so haben. Ja, funktioniert. Das sind meine Fächer und das ist von Christian. Ja, genau. Passt aber soweit alles rein. Und hier habe ich meine kleine ja, Fertigmach-Ecke. Hier habe ich so ein bisschen meine Schminke und Deo und was man so braucht. Hier haben wir so Unterwäsche, da habe ich so alte Kissenhüllen genommen. Da sind so unsere ganzen Socken und so drin.
Und hier mache ich mich dann halt so ein bisschen zurecht. Habe ich meinen Föhn und mein Glätteisen. Und das ist quasi mein Badezimmerbereich. Unsere Jurte hat so um die 8.000 € gekostet. Ich wollte am Anfang genau mitschreiben. Das machst du aber irgendwann nicht mehr für jedes Paar Schrauben oder so. Also ich denke 8.000 € mit allem, also mit Küchenhexe und Kühlschrank und also wirklich so fertig, wobei es aber auch noch günstiger geht. Also die meisten Baumaterialien sind neu gekauft, also ich habe halt keine Schafswolle als Dämmung oder Weidestöcker, ich habe halt Holzlatten gekauft und Balken und eine Holzfaserdämmung und wollte halt einmal alles direkt haben. So. Und dafür ist auch das meiste Geld draufgegangen, vor allem für Holz. Ne, jetzt ist Holz noch teurer geworden. Ja, 8.000 €, es geht bestimmt aber auch für 6.000, 5.000. Also ist ein Riesenunterschied zu einem Tiny House. Da kostet ja selbst schon der Auflieger meistens so viel. Ja, hier oben schlafen wir. Direkt unter der Fensterkuppel. Kann man natürlich auch aufmachen. Man ein bisschen frische Luft hat morgens. Die Diskokugel hat tatsächlich einen Sinn und Zweck. Nämlich, wenn die Sonne hier morgens reinscheint, dann ist das quasi wie eine Gardine und man kann sich mit dem Kopf immer so ein bisschen mit dem Schatten der Diskokugel mitwandern und liegt nicht in der grellen Sonne. Spinnen, wer absolute Angst vor Spinnen hat, für den ist das nichts. Und wer absolute Hausstauballergie hat, vielleicht auch nicht unbedingt. Weil so eine Holzfaserdämmung, wenn es mal stürmt und so, dann kann es auch mal so ein bisschen rieseln. Und der Ofen, der wirbelt auch immer wieder Staub auf. Aber ansonsten geht's. Deswegen haben wir hier über dem Bett wegen den Spinnen immer dieses Netz, weil sonst könnte ich gar nicht in Ruhe schlafen. Also darunter ist okay. Ich würde sagen, der größte Nachteil ist der Winter, weil es einfach eine lange Zeit ist gefühlt. Das sind zwar nur 3, 4 Monate, aber die kommen einem schon ewig vor in der Jurte. Ich habe vorher in der Stadt gewohnt und bin im Dorf groß geworden. Da waren immer Straßenlaternen und irgendwie Licht oder irgendwas. Hier ist es um 16 Uhr im Winter stockenduster und du bist um 18 Uhr todmüde. Und man muss natürlich heizen, man muss jeden Tag aufstehen und oben aus dem kuscheligen Bett runter und dann sind auch manchmal 10 Grad morgens und dann erstmal Ofen anmachen oder wenn wir beide direkt morgens zur Arbeit gehen, schnell anziehen und los. Ne? Das muss man halt wissen, dass man immer Holz machen muss und immer heizen muss, dass man ein Stündchen dauern kann. Wenn der Ofen aber an ist, dann haben wir hier manchmal muckelige 28, 32 Grad. Wir müssen hier aufpassen, dass es nicht zu heiß wird. Und über die Nacht hinweg verliert die Jurte ungefähr pro Stunde 4 Grad an Wärme. Wir gehen manchmal ins Bett, da sind noch 28 Grad, da ist das oben fast noch zu warm zum Schlafen. Und morgens war das kälteste bisher 9, nicht -9, 9 Grad. Das ist ein bisschen mühsam, die Dunkelheit und die Kälte. Ich glaube, das geht jedem so im Winter, aber da ist dann natürlich der Komfort einer Wohnung, wo immer die Heizung an ist. Das ist halt der Unterschied in dem Moment. Auf der anderen Seite hat es aber auch irgendwo was Uriges, wenn der Ofen an ist. Und das ist halt ein anderer Lifestyle. Dafür habe ich auch ein bisschen mehr Zeit, ne? Um mich auch um den Ofen zu kümmern. Und dann noch ein Nachteil, wir haben halt kein Badezimmer jetzt in der Jurte. Aber es gibt so viele Jurten, die haben sehr wohl auch ein Bad und Wasser und so. Und wir könnten es ja auch machen. Wäre cool, hätte ich jetzt direkt ein Waschbecken. Aber ich benutze es halt im Haus. Und es ist für mich vollkommen okay. Aber ich habe halt in dem Moment jetzt nicht ein richtiges Waschbecken hier drin. Sondern muss dann ins Haus gehen oder mir eine Schüssel zurecht machen. Das sind eigentlich so die einzigen Nachteile. Oh, und Sturm. Also da muss man, also ich mag Regen, ich mag Gewitter. Alles okay, aber Sturm ist echt laut. Wir haben ja nur so eine Holzfaserdämmung als Wand. Das ist ja keine Steinmauer oder Betonwand oder irgendwas. Wenn hier der Wind weht, dann ist das einfach so Dolby Surround laut. Und dann kannst du auch nachts manchmal echt nicht schlafen. Wir haben auch schon 2-mal im Haus geschlafen, weil da gehst du dann rein, das ist ein extra Zimmer und da können wir sowieso jederzeit rein. Und wenn mal Sturm angesagt ist, möchte unsere Vermieterin auch, dass wir ins Haus gehen. Gar nicht wegen der Jurte, dass sie nicht hält, sondern wir stehen hier, um uns herum sind überall Bäume. Es könnte ja auch mal einer umkippen. Ja, Sturm ist nicht so toll, es kann mal kalt werden und man hat halt kein eigenes Badezimmer in dem Sinne. Aber ansonsten ist es ein Traum. Im Sommer ist es ein Traum, jetzt im Frühling geht es schon los, du siehst alles wachsen, du bist die ganze Zeit dabei.
wir laufen so oft abends, jeden Abend eigentlich durch den Garten und gucken, oh, das ist gekommen und das ist gekommen. Und das ist einfach so das Schöne. Im Herbst ist auch noch voll schön und der Winter, der zieht sich halt ein bisschen, ja. Aber trotzdem wiegt der Sommer, Frühling, Herbst, macht es wieder wett einfach. Also manchmal habe ich auch so als Verteidigung genommen, gerade am Anfang, wenn ich gesagt habe, ich möchte nur noch Teilzeit arbeiten, da war mir auch wichtig zu betonen, gerade gegenüber von meinen Eltern oder so bekannt, dass ich nicht faul bin, dass ich einfach so viel eigene Dinge machen möchte. Und wenn ich irgendwo Vollzeit arbeite, bin ich K.O. Gerade in meinem alten Job, wo ich Verantwortung hatte, da ging gar nichts mehr. Ich habe Urlaub gehabt und nach 1,5 Wochen mal gemerkt, oh, ich glaube, ich hätte mal Lust zu malen. Aber ich brauchte immer erst so ein bisschen Abstand von der Arbeit. Und ich habe einfach so viele eigene Dinge, die ich machen will und ich glaube, das hat gar nichts mit Faulheit zu tun. Ich finde es manchmal auch fast schon ein bisschen dass man faul ist, wenn man unglücklich ist und diesen 9-to-5-Job macht und aber nichts daran ändert und immer nur mehr meckert. Das ist auch eine Form von Faulheit. So. Und vielleicht habe ich ja irgendwann mal, wenn ich jetzt so mein Ding mache und mit meiner Kunst, vielleicht habe ich ja trotzdem mal irgendwann eine vernünftige Rente oder kann mir was Eigenes aufbauen. Wenn ich aber irgendwo immer im Angestelltenverhältnis bin, komme ich nie über das gewisse Etwas hinaus. Also es ist alles limitiert. Und ich habe das eine Weile ausprobiert. Ich habe schon immer Leute bewundert mit 18, die direkt Work and Travel gemacht haben. Ich habe all das nie gemacht. Ich habe nicht mal einen Reisepass. Ich habe ganz brav meine Ausbildung gemacht und gearbeitet und habe zwischendurch auch noch mal ein bisschen BWL studiert, aber habe auch immer gearbeitet, ganz viel währenddessen. Und musste erstmal gesundheitlich so low sein, damit ich merke, ich kann so nicht mehr. Ich habe mal mit einem Busfahrer geschnackt, der dann zu mir sagte im Bus, ich gehe in 2 Tagen in Rente. Und ich so, herzlichen Glückwunsch, so, ne? Und habe mein ganzes Leben hier scheiß Bus gefahren. Und da habe ich nur gedacht, oh, ja, ich habe das so gefühlt. Es ist halt eine andere Generation. Die Generation meiner Eltern, die hatten, ich habe auch schon vorhin gesagt, die hatten kein Internet, kein YouTube, haben nicht gesehen, dass auch andere Dinge gehen. Da war halt das größte Ziel im Leben, mal ein Haus zu bauen und da eine Familie zu haben und das abzubezahlen. Und irgendwann, wenn man in Rente geht, kriegst du einen Blumenstrauß, weil du 50 Jahre im gleichen Betrieb warst. Und ich glaube, diese Zeiten sind vorbei. Es ist nicht mehr negativ, auch im Job, wenn du mal verschiedene Dinge probierst und zeigst, du bist vielseitig und kannst dich flexibel irgendwo neu einarbeiten, anstatt zu sagen, ich bin 30 Jahre immer nur bei einer und derselben Sache gewesen. Ich glaube, manchmal sind wir alle so ein bisschen irgendwo Fachidioten. Also jeder kann seinen Job, das, was er im Büro macht, das, was er im Callcenter macht oder der Bäcker oder der Maler. Aber das Leben ist so vielseitig und ich glaube, auch um glücklich zu sein, muss man neue Dinge machen und Dinge lernen. Das macht uns glücklich. Unser Gehirn macht es glücklich, wenn wir Sachen machen, die wir vorher noch nicht konnten und dann können. Und ich glaube, man braucht diese kleinen Erfolgserlebnisse auch, sich neue Dinge zu trauen. Und da gehört auch mal ein Jobwechsel dazu oder auch mal zu sagen, ich mache einen Bruch und ich gehe 2, 3 Jahre auf Reise. Und dann kommen natürlich gerade in Elterngenerationen, aber deine Rente. Und ich habe auch schon gehört, ja, aber du arbeitest ja nur Teilzeit. Was ist denn mit deiner Rente? Ja, meine Rente, wenn ich in Rente gehe, die ist für den Arsch. Weil wer weiß, wie sich das alles hält mit der Inflation. Wann gehe ich in Rente? Weiß ich gar nicht. Will ich gar nicht drüber reden. Aber das Leben ist doch jetzt. Und ich bin noch jetzt gerade gesund und vital und kann mir ein Leben aufbauen, das ich auch wirklich möchte. Und nicht nach meiner Rente anfangen, mal das zu machen, was ich will. Ich finde schon, dass man alleine klarkommen muss finanziell und irgendwo vielleicht nicht dem Staat dauerhaft auf Tasche liegen sollte. Das könnte ich für mein eigenes Wohlbefinden auch nicht unbedingt. Ich verurteile aber auch niemanden, der es tut, das möchte ich jetzt nicht sagen, sondern ich habe gerne mein eigenes Geld und muss auch mit niemandem diskutieren über dieses Geld und bin halt frei. Und ich finde, guck dir doch manchmal so ein bisschen die Menschen an, was für Roboter das sind in ihrem Alltag, wie alle rumjammern und rumquaken jeden Tag und keiner ändert was. Ich kriege das ja doch sehr doll mit. Und ich habe auch das Gefühl, auch in meinem Umfeld, dadurch, dass wir diese Jurte gebaut haben,
ist auch bei meinen Eltern, bei meiner Schwester, bei Freunden, sind ganz andere Gedanken aufgekommen. Und man sieht ja auch, dass es irgendwie anders geht. Und wir brauchen nicht alle den Komfort unbedingt. Das haben wir uns alles so über die Jahre aufgebaut. Aber was du wirklich brauchst, ist eigentlich so wenig. Ich glaube, nur so, wenn wir in diesem Level sind, dass wir eigentlich so sind, wie wir sind, können wir auch wirklich Gutes bewirken und Leute inspirieren und nicht, indem wir unglücklich jeden Tag unseren gleichen Job machen, 30, 40 Jahre und nichts ändern an der Situation. So, und unser Geld einfach nur verpulvern für irgendwelche Dinge, die wir nicht brauchen.